Warum an Jesus glauben? Teil 6. Ich habe immer gemeint, ich habe extrem viele Freunde, wo ich nicht gläubig war. Endlose Partys, Vollgas. Und als ich einen schweren Unfall hatte, hat mich ein paar wenig Leute besucht im Spital, wo ich fast gestorben bin. Bin ich Christ geworden, Jesus ist in mein Leben gekommen. Am Anfang hatte ich das Gefühl, oh, jetzt muss ich mich mit all diesen Langweilern abgeben. Aber eins habe ich in diesen vielen Jahren jetzt lernen. Es hat ganz viele coole Leute in Gottes Reich. Und weißt du was? Chile ist Gemeinschaft. Chile ist nicht irgendein System, sondern es ist die Gemeinde, die Gemeinschaft, echte Freunde, echtes Interesse. Als ich und meine Frau geheiratet haben, ist Chile bis zum letzten Platz voll gewesen. Die Leute sind gekommen, weil sie zuerst vor allem meine Frau gerne haben, viele auch noch ein bisschen mich. Aber auf jeden Fall haben die Leute echtes Interesse an meinem Leben. Das ist etwas, was an der Jesus-Nachfolge wirklich, wirklich Freude macht, dass man eine neue Familie hat. Leute, die echt mit einem unterwegs sind, die echt Anteil nehmen an meinem Leben und an deinem Leben. Chile ist Gemeinschaft, ist Familie und das macht Jesus Nachfolge extrem, extrem schön.